Red Bridge, Gravity Line, 1. Abfahrt Muss aufpassen, angeblich ist hier einiges nicht überrollbar. Ich kann hier also nur Pflicht fahren. Da vorne sehe ich schon das erste Element. Da kann man drum herum fahren. Okay. Mal schauen, wie es weiter geht. Du musst da aufpassen, ob der mit einem Baum langer fliegt. Das ist ein Felder, wie ich sie liebe. Hier? Ja, kann man runter halten. Vorsicht! Oh, die sch*** böse. Die Wurzel ist ja böse. Auf dem Red Bridge. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wurzel. Ne, das ist nicht mein Geschmack. Aber kann man nicht fahren. Okay, kann man auch rüber fahren. Da steht wieder so eine einsame Spitze rum. Die Bäume stehen manchmal ziemlich dicht am Weg. Also wer da mit deinem Lenkerchen nicht aufpasst, hat eventuell mal so ein Baum geknutscht. Ach so, hat es jetzt hier rechts gegangen oder? Da waren anscheinend mehrere Spuren. Ich weiß nicht, irgendwie kommt noch was dran vor hier. Ich glaube den unteren Teil kenne ich schon. Ja. Ja und jetzt. Vielen Dank.